Jungs, mach mal den Remix, Alter! Machen wir den Remix, Alter! Machen wir den Remix, Alter! Machen wir den Remix, Alter! Scheiße! Wird schon wieder Ecstasy getankt. Lass mich mal fahren, steig mal auf, bitte. Wieso haben wir... Du hast gesagt, ich mach... Oh, Scheiße! Ja, was? Meine Augen sind so voll... Wer ist das denn von hinten? Nee, du Bastard! Alter! Scheiße! Was soll denn, Alter? Ja, du brechst halt nur ein bisschen. Ist okay. Ohhhh... Wieso haben wir jetzt keine... Volentik lebt immer jedem am Ass auf. Vor allem, wir machen nicht mal irgendwas, Alter! Nur dem Typen hat Molly voll reingehauen. Alter! Du darfst dich nicht mit uns anlegen, Alter! Erstmal Molly reingehauen! Ich hab die ganze Zeit Angst, dass man die ganze Zeit in der Aufnahme bei mir so... Den hört! Bei dem Atemzug erstmal ein bisschen schnupfen, Alter! Ein bisschen Koks, Alter! Koks! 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 Erstmal den Leuten zeigen, wer hier der... Der Boss in dem Hof ist. Auf dem Bauernhof, Alter! Auf dem Bauernhof, Alter! Guckt dich das an! Gib dir nicht so viel mehr hin! Rollmaster! Nenn mich auch nicht den Rollmops... Man nennt mich nicht den Rollmops... So geht der Rollmops... Raus, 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 raus! Arrrr... Was war und ich da drin? Yeah, boy! Wo bist du? Runter, Drone... Das ist überhaupt nicht da, wo ich denk' Und Lachs! Alter, da ist kein Jet drin! Da ist kein Jet drin! Die ist überhaupt nicht! Jetzt muss ich mich wohl anscheinend werden! Doch da ist ein Jet! Nice!